So, die folgenden Vereine müssen das Stadion bezahlen. Ater, Leipzig, Kaufer, Luftfahrt, Berlin, Potsdam und Herzgebirge. Aber bitte Stadion entrichten, alle, die übergesehen haben, und die sind noch bei den E-Abbruch. Nicht verständlich, nicht verständlich. Dreh, Doppelig, Dreh. Aus, komm, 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 komm. Mathe 4, Kampfnummer 227, Bier, Berlin gegen Hochlich, Dresden-Mitte. Mathe 4, Kampfnummer 227, Bier, Berlin gegen Hochlich, Leib, Dresden-Mitte.